Ja gut, jetzt sin mer. Oh Gott. Es is stockfinster. Wo is er da? Ich soll keine anderen Marines töten. Ja, so, spinnt der? Ich hab die ganze Zeit schon keine Marines mehr getroffen. Zumindest keine lebendigen. So, mal, wo bin ich? Da schau her. Das schaut aus wie ein Aufzugsschacht, gell? Muss ich zugeben. Und wenn ich mich recht erinnere, dann muss ich dann irgendwo oben springen. Eine Kiste, die geht nicht auf. Na gut, dann tät ich sagen, ab nach oben. Ins Verderben. Ja, pass auf, irgendwo muss ich oben springen. Glaub ich zumindest. Alter, schnell weg da. So, mal. Der wahnsinnige Predator. Dem brennt der Hut. Wohin? Rauf, oder? Immer nach oben. Ich steig die Karriereleiter nach oben. Wahrscheinlich is das mein größter Fehler. So, mal, da zirkt's. Da weht der Wind. So ganz geschwind. Und da schau her. Es geht mal wieder aussi. Geil. An die frische Luft. Jetzt sag mal, ein Wahnsinniger. Wo is er? Der Herr Predator. Ein kleiner Wahnsinniger, gell? Oh, weg is er. Ich befürchte, das kommt irgendwann zum Bossfight, gell? Gegen den Predator. Und dann gibt's Saures. Ja, so, mein Kollege. Ich muss wahrscheinlich wieder rein. Scheißdreck. Ja, pass auf. Nehmen wir die da. Da triff ich leichter. Oh, spannend. Ja, sag einmal, das war er doch, oder? Der Schlawiner. Der Schlawiner eines Predators. So, man kann zaubern. Ein bezaubernder Predator. You gotta get out of there before that thing finds you. The landing bay isn't far. Should be just up ahead. Hurry! Ja, wart halt einmal. Die können nicht erwarten, gell? Immer dieser Stress. In der Ruhe liegt die Kraft. Das wissen wir doch. Landing Pad. Jetzt is wichtig, ha? So mal, der da erinnert. Alter, geh raus. Ich treib dir die Faxen aus. Nach allen Regeln der Kunst. Ja, wie schaut's denn aus mit Munition, ha? Heit sin wieder geizig. Ja gut. Was auch da für die Minigun? Ich hab keine Minigun schon. Ja gut. Wenn der Gegner kommt, dann wirf ich mit die Patronen. Geht genauso. Wo war denn das jetzt? Was? Was hab ich gemacht? Na gut. Raus da. Nicht, dass er mich holt, gell? Up the stairs on the right. So, mal schön. God, get out of there, Harrison. Ein Marine. Allerdings ein Toter. Was sagt er? Ah, ich seh schon. Da hat jemand Spaß. Jetzt rennen wir. Renn ich durch. Die Qual der Wahl hab ich nicht. Herr Predator, wo san Sie? Kommunikationscenter. Oh. Das Geschenk des Hauses, schön. Oh my God. Looks like the console's fried too. You're gonna have to get to landing bay 3. Ja gut. Da is irgendwas im Arsch, gell? Ja, da schau her. Ein lebender Marine. Da schau her. Ein toter Marine. Den hat er hingerichtet. Geil, schön. Automatische Jalousien. Gibt's für 39,95 bei Praktiker. Allerdings ohne Prozente, gell? Was war das? Power Drain. Ach so, das war doch hier vorne. Ja, pass auf. Go through the landing bay. Head for the APC doors below you on the left. Ja, sag einmal. Dieser Predator. Was für eine brutale Sau. Da muss ich mal umbringen. Ja, so, mein Kumpel. Bist du nett? Nett, gell? Ja gut, eine da. Schau da noch, ein Wahnsinniger. Der wollt mir in den Arsch schießen. Jetzt hätt ich wieder, Moment. Dinger, gell? Mit dem Granatenwerfer. So, mal, ist das diese Landezone, ha? Ja, pass mal auf. Ich mach mit dem da. Nicht, dass ich's wieder vergiss. Moment. Auf dem Weg nach unten. Ja, um Gottes Willen. Jetzt bin ich ihm ausgeliefert. Da is er schon. Ja, der feige Sau, jetzt haut er ab. Jetzt wollt ich mich ihm stellen, gell? Aber er traut sich nicht. Der is schüchtern. Ein schüchterner Predator. Soll's aa geben. Ja, Freunde, wie schaut's denn aus? Haben wir ein bisschen Munition, ha? Ich mein, so ein bisschen. Vielleicht ein bisschen mehr. Das schaut nie. Versperrt. Da muss ich wahrscheinlich da ummi. Pass auf, in Deckung bleiben. Nicht, dass er mir aufs Hirn speibt. Da schau her. I'm picking up an energy surge just ahead. Be careful. Was sagt die Energy? Bin voller Energie. Was soll denn das sein? Da is zu. Ja gut. Der Weg war umsonst. Gehen wir da hinten. Da schaut's ein bisschen besser aus. Gottes Willen, schon. Da war er. Der Sohn eines Predators. Geh, du Hund. Wo is er? So, du gscheite Sau, du schießt mir auf. Bist du wahnsinnig, hä? Moment. Wo is er? Moment, aufs Hirn. Oh. Ja, Kumpel, wie gefällt dir das? Was, Nachschlag? Oh, Scheiße, ich bin fast tot schon. Ja, Scheiße, jetzt bin ich tot. Jetzt hab ich den Schlag getroffen. Alter. Knapp daneben is auch vorbei, gell? Kennst du das? Schon, oder? Den Mann hab ich net getroffen. Alter. Wo is er? Jetzt mein ich, hab ich ihn getroffen, hä? Zumindest schreit er. War nix, Kumpel. Scheiße, keine Granaten mehr. Ja, du jetzt. Ich flüchte. Wahrscheinlich eine sehr dumme Idee, ha? Sag mal, Herr Predator, schaut denn aus? Ja, die blöde Sau schon, er trifft mich doch. Na gut. Leider mein Ende. So, mal wird das kompliziert jetzt, oder wie? Leute, verdammt, gell? Alter. Ein Glück, dass er net getroffen hat. Ich mein, wär mir der Kopf runnergefallen. Nein. Ja, da steh ich gar net. Du, reiß dich zusammen. Ich mag auch mal schießen. Wo is er? Oh, mein Kumpel. Weiter geht's. Oh. Die Granate hat gesessen, gell? Wo is er? Ah, dieser Volltrottel, schau noch. Oh. Wo is er? Sag mal, Predator, bist du besoffen? Wo schießt der hin? Oh, schau, da is er. Der Herr Predator ist tot. Wir haben ihn erschossen. Dieser Volltrottel. Weil er so blöd ist, dass er mich getroffen hat. Das heißt, ein Problem weniger. Schon, oder? Außer, er hat Kollegen. Ja, was ist denn das da? Ein Haufen Munition. Alter. Ich werde verwöhnt. Nach allen Regeln der Kunst. Ja, Baby, wie schaut's denn aus? Landezone 3. Du eine. Was sagt er? Oh, wie viel? Ich tät mal sagen, ich muss da hin. Schon, oder? Na gut, gehen wir da hin. Was ist das, ein toter Marine? Die Taverne zum toten Marine. I set those charges, right? I don't like this one bit. It wasn't an accident, man. Rykov's leaving us to die. You picked a hell of a time to be right about something.